Hallo zusammen, ich grüße euch. Ja, schön, dass ihr wieder da sind. Ich zeige euch heute, wie ihr mit Blender ein Objekt so performen könnt. Und zwar, wir löschen zunächst das hier mit unserer X-Tastenkürzel und dann können wir die Objekte anfügen. Wir können zum Beispiel auf Mesh gehen und dann unsere Torus einfach anfügen. Mit dem Werkzeug haben wir die Möglichkeit, einfach zu skalieren, wie wir haben wollten. Und wir können auch die Ansicht auch ändern in Auto und dann vorne oben können wir einfach so anstellen. Also wir sind momentan ganz vorne. Und so können Sie einfach die Sachen erstmal ja, richtig skalieren, wie Sie wollen. Und natürlich haben Sie, wir sind momentan im Objektmodus. Wenn Sie zum Beispiel ändern wollen, Sie können zum Beispiel in Edit-Modus gehen und so wird es einfach sein. Und Sie können zum Beispiel nochmal vergrößern, verkleinern, ziehen, drücken, wie Sie wollen, wie ich euch schon beigebracht habe. Und wenn Sie zum Beispiel in Skulpturmodus gehen, dann wird es einfach so sein. Und hier haben Sie die Möglichkeit, einfach zu ändern. Wir haben viele Pinsel hier, wo Sie einfach die Sachen ändern können. Und wir können zum Beispiel anfangen, einfach die Sachen klicken Sie einfach drauf und Sie sehen, es wird einfach geändert. Und Sie können zum Beispiel ziehen und es wird einfach geändert. Also so können Sie die Sache einfach performen, wie Sie wollen. Und Sie merken schon, dass wir was hier haben. Es kommt darauf an, was wir einfach haben wollen. Und hier haben wir auch die Möglichkeit, einfach die Sachen nochmal richtig zu machen. Also Sie sehen schon, in beiden Ecken haben wir schon die Sachen so gezogen. Sie sehen, und wir haben auch die Möglichkeit anzufärben, wie wir wollen. Zum Beispiel, wir gehen auf Malerei und dann können wir zum Beispiel alle Kanten zum Beispiel anfärben in Blau. Und wir können auch das Ganze in Blau erstmal zunächst anfärben, damit Sie besser sehen können. Und wenn wir fertig sind, dann können wir einfach andere Objekte so anfügen und auch verformen können. Und einfach jetzt, ja, Sie sehen schon, es ist in Blau, alles komplett in Blau. Und wir haben die Möglichkeit, nochmal in eine andere Farbe, holen Sie sich eine Farbe hier, das ist unsere Farbpalette. Und Sie können zum Beispiel hier die Helligkeit und die Sättigung einfach einstellen, wie Sie wollen. Und wenn Sie die bestimmte Farbe gefunden haben, dann holen Sie in die Pinsel, haben Sie die Möglichkeit, einfach hier auszuwählen, was für eine Pinsel Sie haben. Und Sie haben auch die Möglichkeit, hier nicht nur die normale Farbe zu haben, sondern mit Weißzeichnen haben Sie auch die Möglichkeit. Holen Sie sich eine Farbe und dann können Sie die beiden Farben einfach so im Inneren so ein bisschen ändern, wie Sie wollen. Sie sehen schon, es ist jetzt anders geworden. Und so können Sie die Sachen hin und hier einfach ändern, wie Sie einfach wollen. Also wir haben sehr viel gelernt, wie wir einfach die Sachen zum Beispiel verformen können, skalieren können und auch anfärben können. Und wir können zum Beispiel nicht nur solche Sachen auch anfärben, wir können auch mit Gewichtmalerei und es sieht einfach so aus mit Gewichtmalerei. Natürlich haben wir auch die Möglichkeit, mit Gewichtmalerei solche Sachen auch zu machen. Wir sehen, anstatt die blaue Farbe, die helle Farbe da zu haben, können wir einfach so markieren und wir können auch bis da auch markieren, wie wir einfach haben wollten. Also hier ist die Möglichkeit, können wir einfach markieren, wie wir einfach wollen. Und es sieht jetzt sehr schön aus. Und so können Sie hin und hier einfach mit den Sachen so arbeiten. Und Sie können auch hier mit Weißzeichnen abdunkeln, aufhellen, einfach so die Sachen ändern, wie Sie wollen. Und ich freue mich, Entschuldigung. Ich freue mich einfach, dieses Video mit euch geteilt zu haben und freue mich auf das nächste Video mit euch.